Zu kaum einem Thema habe ich derart viel Post bekommen wie zu den Strange Sounds weltweit. Hierbei sollte man unterscheiden zwischen Luftknallereignissen, einer Art weit entferntem Rauschen und einem Geräusch, welches man am besten beschreiben könnte, als wenn ein Schiff an der Kaimauer entlang schrammt, dieses aber sehr laut, so dass es weithin hörbar ist. Die Luftknallereignisse sind schon seit den 70er Jahren, Anfang der 70er Jahre bekannt und ich hatte schon ein Video darüber gemacht. Und soweit mir das bekannt ist, sind diese merkwürdigen Rauschgeräusche, die sich in weiter Ferne befinden, anzusetzen auf einen Zeitraum Anfang letzten Jahres, also 2011. Und es begann mit diesem Video in Florida oder aus Florida, wo für 20 Minuten ein solches Geräusch, ein weit entferntes Rauschen, von vielen Menschen festgestellt wurde. Und aus Berechnungen über die Standorte der verschiedenen Personen ist man dann auf eine Entfernung von 120 Meilen vor der Küste Floridas gekommen. Der Entstehungsort dieser Geräusche soll sich weit auf dem Meer befunden haben. Kurze Zeit später, etwa Mitte April, Mai 2011, erschien dann das Video von der Wolkenmaschine der NASA, mit der versucht wird, Wolken zu machen, also Wasserdampf zu erzeugen, welcher dann in der Luft Wolken ergibt. Das Geräusch, das hierbei entsteht, hört sich etwa so an wie das, welches vor der Küste von Florida vernommen wurde. Allerdings ist es fraglich, ob es eine solche Maschine gewesen war, die im Februar 2011 vor der Küste Floridas solche Geräusche von sich gab oder solche Geräusche erzeugte. Zu groß ist diese Maschine. Hierfür würde eher in Frage kommen die russische Variante der Wolkenmacher-Maschine, welche portabel ist, also mobil, und offensichtlich mit chemischen Zusätzen funktioniert. Diese Maschine erzeugt ähnliche Geräusche wie die NASA-Wolkenmaschine. Wie man Wolken wegmacht, das beherrscht man jetzt schon seit einiger Zeit, und zwar mit Versprühung von gewissen Aerosolen, welche dann hygroskopische, also wasseranziehende Substanzen ausbringen, die dann eben das 60-fache ihres Eigengewichts annehmen und somit also die Luftfeuchtigkeit entziehen, somit Wolken wegmachen. Die Funktionsweise wurde bereits 1968 von Heinz Haber beschrieben. Der Link zum Video befindet sich in der Videobeschreibung. Einfach mal angucken. Denn dort wird davon gesprochen, dass man mit einem Gramm Wasserdampf, welches man der Atmosphäre entzieht, der Atmosphäre gleichzeitig 500 Gramm Kalorien entzieht an Energie. Und die Atmosphäre ist nichts anderes als ein Austausch von Energien. Somit kann man also wetterwirksam werden. Aber dies betrifft eben nur das Wolken wegmachen. Es ist offensichtlich immer noch eine Kunst, Wolken zu machen. Inzwischen gibt es die verschiedensten Anwendungen, also nicht nur zur Luft, durch Flugzeuge, sondern eben auch durch Schiffe auf hoher See, die offensichtlich versuchen, Wolken zu machen. Und in dem Zusammenhang könnte es eine Beziehung geben zu den Geräuschen vor der Küste Floridas. Etwas anders sieht es aus mit diesen Strange Sounds, die als Strange Sounds auch in Videoform mannigfaltig auf YouTube vorhanden sind, wovon bestimmt die meisten auch Fakes sind. Fälschungen also. Ich selber habe diese Strange Sounds noch nie vernommen. Allerdings scheint es doch einige sehr überzeugende Videos zu geben auf YouTube. Und diese Phänomene sind auch schon in Nachrichtensendungen in anderen Ländern gelaufen bzw. behandelt worden. Eins der überzeugendsten Videos kommt hier aus Deutschland und fängt an mit einer Darbietung von Kunststücken eines Hundes, woraus dann eben eine Aufnahme wird von diesen Strange Sounds, wobei dann der Vogel irgendwie, also der häusliche Vogel, dieser Ara oder was weiß ich, was das für ein Nymphensittich ist, irgendwie abzudrehen scheint. Der kriegt da irgendwas mit oder so. Einfach mal dieses Video angucken, der Link befindet sich in der Videobeschreibung. Die Ursache hierfür ist sehr schwer zu bestimmen. Es könnte durchaus sein, weil es werden ja bestimmt viele Tests auch von irgendwelchen Fluggeräten durchgeführt in der Atmosphäre, die dann eben mögliche Geräusche erzeugen. Allerdings ist es auch so, dass es Erfahrungswerte gibt mit dieser SR so und so, dieser Spionageflieger der USA, dessen Geräusche man natürlich in der großen Höhe, in der dieses Flugzeug fliegt, diese SR-71, nie vernehmen konnte auf der Erde, wohl aber durch fein eingestellte Seismographen deren Flugroute nachvollziehen konnte. Also so geheim war dieses Flugzeug wohl offensichtlich dann doch nicht. Und wenn heute bzw. letztes Jahr im Sommer ein Hyperschallflugzeug aus dem All abgeworfen wird und mit 7000 oder 8000 km/h pro Stunde durch die Luft fliegt, ohne eigenen Antrieb, dann sollte dieses keine Töne erzeugen und als Strange Sounds vielleicht durchgehen könnten. Eine Möglichkeit könnte auch darin bestehen, dass das vielleicht von Windturbinen herrührt, aber ich weiß nicht genau, wie man sich das erklären könnte.
Hier diese Darstellung zeigt sehr deutlich, dass es also eine Auswirkung gibt auf die Wolkengestaltung und dass dort natürlich dann auch in irgendeiner Weise Frequenzen zustande kommen könnten. Aber das ist mit so vielen Fragezeichen verbunden, weswegen ich diese Möglichkeit für äußerst gering halte als Ursache für das Zustandekommen von Strange Sounds. Eine PE-Anlage, eine Power Amplifier Anlage mit Lautsprechern sollte auch nicht in Betracht gezogen werden. Das würde wahrscheinlich ja dann auffallen und gar nicht zugelassen bzw. von irgendwelchen Behörden dann mal gestoppt werden. Etwas anderes wäre dann zum Beispiel ein Brummtonphänomen. Also das ist jetzt nicht genau das, was als diese Strange Sounds bezeichnet wird, aber hier könnte dieselbe Ursache zugrunde liegen, nämlich Radaranlagen. Dass die irgendwelche Interferenzen erzeugen oder was weiß ich wie und so dann eben diese komischen Klänge weltweit zu hören sind. Etwas anderes sind dann auch noch diese Luftknallereignisse oder wie hier zum Beispiel auf manchen Karten, die zu diesem Phänomen angefertigt wurden, als Rumble Sounds bezeichnete Phänomene. Und in dem Text wird die Jahreszahl ab 1955 genannt. Hier fällt natürlich auf, dass das vielleicht zu tun haben könnte mit irgendwelchen Düsenjägern, die die Schallmauer durchbrachen und so ein Knallereignis erzeugten. Und man muss hier deutlich unterscheiden zwischen Luftknallereignis oder irgendeinem Durchbrechen der Schallmauer durch ein Flugzeug. Denn bei den Luftknallereignissen geht es um tatsächlich sehr laute Knallereignisse, wo dann die ganzen Fenster anfangen zu vibrieren oder sonstiges. Ich sage das deshalb, weil ich selber diese Luftknallereignisse Anfang der 70er Jahre vernehmen konnte. Nahe meines Wohnortes in Emden befand sich in Jever ein Jagdgeschwader, und diese hatten seinerzeit die Starfighter, mit denen jedes Mal oder fast jeden Tag irgendwo die Schallmauer durchbrochen wurde. Das war etwas ganz anderes als das, was wir Anfang der 70er Jahre hörten als Luftknallereignisse oder Sonic Booms, wie es heute oder im englischsprachigen Raum genannt wird. Diese Luftknallereignisse sind auch nicht auf den Einsatz von Schallbomben zurückzuführen, denn deren Einsatz über bewohntem Gebiet müsste dann ja auch in irgendeiner Weise gerechtfertigt werden. Das ist also nahezu auszuschließen. Wie in diesem Bericht hier zum Beispiel wird ein Sonic Boom Ereignis in Zusammenhang gebracht mit abstürzenden Satelliten. Es könnten natürlich auch Kometen sein, die durchaus die Fähigkeit haben, einen Knalleffekt zu erzeugen. Allerdings, wie viele Kometen kommen denn runter oder Satelliten? Diese Erklärung, die will auch nicht so ganz überzeugen. Denn Ende März, Anfang April 2012 kam es in Clintonville, im US-Bundesstaat Wisconsin, zu wochenlangen Ereignissen dieser Art. Sonic Booms ohne Ende. Und manche Amis in Clintonville brachten dann den lieben Gott mit ins Spiel, dass der vielleicht irgendwie ein bisschen sauer wäre auf die Leute, dass sie nicht genug die Bibel lesen oder so. Nicht nur die Printmedien, sondern auch die Nachrichtensendungen beschäftigten sich mehrere Male mit diesem Thema und auch die Menschen in Clintonville wurden dann interviewt, als auch Aufnahmen präsentiert von den Luftknallereignissen, den Sonic Booms. Eine richtige Erklärung konnte niemand bieten und so bleibt die Ursache für diese Luftknallereignisse weiterhin mysteriös. Auf dem Kanal Sheila Aliens kann man sich einige dieser Reportagen aus dem Fernsehen ansehen und in einem dieser Beiträge vom Fernsehen sah ich dieses Bild hier. Und diese Dinger kenne ich eigentlich aus Europa, und zwar auf dem Boden stehend. Es handelt sich hierbei um orgonitbetriebene Cloudbuster, also Gerätschaften, von denen die Betreiber überzeugt sind, dass sie irgendwie die Wolken auflösen, also atmosphärisch wirksam werden. Offensichtlich, wie hier auf dem Bild zu sehen, hat so ein Ami aus Clintonville so ein Ding geschenkt bekommen und wusste nicht so richtig, was damit anzufangen wäre. Er hat es also verkehrt herum aufgehängt und offensichtlich als Türglocke oder sowas missbraucht. Wenn diese Dinger wie hier in Europa angewendet, auf dem Boden stehend, irgendwelche Auswirkungen auf die Wolken haben, könnte das genauso der Fall sein, wenn sie umgekehrt aufgehängt werden, allerdings dann für jede Menge Luftknallereignisse sorgen. Vielleicht sollte mal einer der Amis in Clintonville auf die Idee kommen, das Ding endlich mal umzudrehen, damit es endlich aufhört zu rumsen in der Atmosphäre. Aber diese Erklärung ist natürlich zu kurz gegriffen, ne, und sicherlich auch nicht ganz ernst gemeint. Zu kurz gegriffen deshalb, weil nahe Clintonville, was heißt nahe Clintonville, also 160 Kilometer entfernt, sich ein weiterer Ort befindet, nämlich Baraboo, und dort kommt es nicht nur zu Luftknallereignissen, sondern auch zu Lichterscheinungen.
Und diese Ereignisse fanden zeitnah zu denen in Clintonville statt und sind ebenfalls in der Presse als auch in den Medien ausreichend gewürdigt worden. Diese Ereignisse sind deshalb lehrreich, weil eine Geräuschentwicklung über eine Distanz von 160 Kilometern eine immense Kraft nachweisen sollte. Es gibt kein Knallereignis, auch von Bomben nicht, das sich so weit überträgt. Vielleicht noch Atombomben, aber ich meine, das hätte irgendjemand auffallen müssen, dass da so eine Atombombe in die Luft fliegt oder gleich mehrere auf einmal. Und das war mit Sicherheit nicht der Fall. Ja, und zudem waren da eben noch diese Lichterscheinungen, wie sie auch anderswo vernommen werden oder gesichtet werden, wie hier zum Beispiel über Portugal oder auch in Russland oder sonst wo. Diese Aufnahmen sind zahlreich auf YouTube vorhanden, allerdings dann ohne Luftknallereignis. Und obwohl die Menschen das alle gehört haben, also unabhängig voneinander und diverse Aufnahmen, Tonaufnahmen und Bildaufnahmen vorhanden sind, gibt es natürlich immer irgendwelche vorwitzigen Professoren, wie diesen Physikprofessor, der unbedingt erklären muss, dass das alles normal ist. Das gibt schon seit Tausenden von Jahren, das ist völlig normal und das hat es immer schon gegeben. Die beste Erklärung für das Zustandekommen von diesen gewaltigen Sonic Booms hatte Dr. Peter David Beater von sich gegeben, Anfang der 80er Jahre. Man muss einfach mal gucken, wer das ist. Ich möchte das hier kurz fassen. Er sprach seinerzeit schon von einem stattfindenden Weltraumkrieg, wobei die Russen als auch die USA Killersatelliten dort oben positioniert haben und versuchen gegenseitig sich die Vorherrschaft abzunehmen. Das wäre eine mögliche Erklärung für das Zustandekommen von Sonic Booms. Eine andere, die lieferte indirekt ein gewisser Forscher namens Boslow. Ihm gelang es nachzuvollziehen, wie sich Kometen einer gewissen Größe, und darauf kommt es an, eine gewisse Größe, ungefähr 1 Kilometer dick sollten die Dinger sein, wie diese sich verhalten beim Eintritt in die Erdatmosphäre. Sie erreichen den Erdboden nicht, sorgen aber aufgrund der thermischen Belastung dafür, dass aus dem Stickstoff, also durch die thermische Belastung, andere Gase entstehen, die dann sehr wohl entzündlich sind, weil Stickstoff ist normalerweise ein Schutzgas. Deswegen kommt es ja so zu 78% in der Atmosphäre vor, weil es nicht so gerne reagiert. Und somit ist am besten erklärt, warum es so und so viele Funde auf der Welt gibt, wo Sand zu Glas verbrannt wurde, aber ansonsten kein Einschlagskrater zu finden ist. Und dieser natürliche Prozess, die thermische Belastung, die nur angewendet werden muss, um aus dem Stickstoff Gase zu machen, die dann sehr wohl entzündlich sind, lässt natürlich Militärs aufhorchen. Schon zu Zeiten des Zweiten Weltkriegs hatte man aus Luft, aus dem Stickstoff, Ammonium und andere Derivate gewonnen, um Bomben zu bauen. Heute macht man das noch praktischer. Die Rede ist vom Lothar-Patent. Und hierbei wird gesprochen von einer Detonation von der Kapazität einer Atombombe, nur dass die nukleare Strahlung eben nicht vorhanden ist. Es ist sozusagen eine Gasexplosion. Und schon vor mehr als 20 Jahren wusste man sogar die Art und Weise der Detonation zu gestalten. Also es wird hier von zylindrisch und sonst was für Formen gesprochen. Alles das ist möglich mit diesem Lothar-Patent. Es gibt möglicherweise Aufnahmen von der Anwendung dieses Lothar-Patents, wie hier in Alaska zum Beispiel, von einer Wetterkamera aufgezeichnet, was viele Leute dann für Fake halten. Allerdings gibt es auch von der ISS Aufnahmen, die dann sozusagen die Fortsetzung dieser Explosion in der Ionosphäre und darüber liegenden Luftschichten darstellen. Wer das nun unbedingt für eine Fälschung halten will, bitteschön, aber nicht einfach nur Fälschung sagen, sondern auch belegen. Nur so wirkt man glaubhaft. Die Veröffentlichungen zum Lothar-Patent liegen vor, als auch die Videoaufnahmen von den Anwendungen, von den möglichen Anwendungen. Vielleicht ist das ja nochmal was ganz anderes, wissen wir ja nicht. Des Weiteren gibt es Veröffentlichungen jetzt neuerdings vom russischen Verteidigungsminister, der öffentlich ankündigt, dass Russland zukünftig mehr Augenmerk auf die Entwicklung und Ausrüstung der Truppen mit futuristischen Waffen legt. Es ist wohl eine Binsenweisheit, dass diese schon längst da sind und zur Auslieferung an die Truppen bereit sind, wenn ein Minister an die Öffentlichkeit tritt und dieses verkündet. Und dass diese ganze Rumforscherei und Herumexperimentiererei in der Atmosphäre sich auf die Atmosphäre auswirkt, dafür gibt es leider auch sehr viele Hinweise, wie zum Beispiel hier im letzten Jahr erschienen oder vor 2 Jahren erschienen in der NASA Science News, dass sich die Atmosphäre zu 1/3 bereits verabschiedet hat. Natürlich wird wieder mal die Sonne verantwortlich gemacht, wie für alles in letzter Zeit,
Aber da kann man auch nochmal ein gewaltiges Fragezeichen hintersetzen. Bis hierhin erstmal. Ich wünsche euch alles Gute und gehabt euch wohl.